Tipp Nummer 2. Schaut, dass ihr gut Luft durch die Nase bekommt. Eine verstopfte Nase ist eine der häufigsten Ursachen für die nächtliche Geräuschkulisse. Spätestens, wenn ihr wieder mal erkältet seid, werdet ihr wissen, was ich meine. Vergleichen kann man das mit einem Staubsauger. Das ist eure Lunge, das sind eure Atemwege und das ist die Nase. Wenn die verstopft ist, gibt es lustige Geräusche. Helfen können hier, also euch, nicht beim Staubsaugen, Nasenduschen. Die putzen eure Nase mal so richtig durch. Am besten bei mir im Kanal nach Nosebuddy suchen. Oder aber ihr setzt euch einen Nasenspreizer in den Riecher. Der weitet die Nasenflügel auf, sodass ihr gut Luft bekommt.